Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Na Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Der NGO-Komplex. Wie die Politik unser Steuergeld verprasst von Björn Harms beleuchtet kritisch die wachsende Macht von Nichtregierungsorganisationen, NGOs, und deren enge Verflechtungen mit politischen Entscheidungsprozessen. In einer Zeit, in der NGOs in vielen gesellschaftlichen Bereichen als moralische Instanzen wahrgenommen werden, hinterfragt der Autor ihren tatsächlichen Einfluss sowie ihre Rolle bei der Verteilung öffentlicher Mittel. Harms analysiert, wie milliardenschwere Steuergelder an Organisationen fließen, deren Aktivitäten oft kaum kontrolliert werden und deren politische Agenda nicht immer mit demokratischen Grundsätzen vereinbar ist. Das Buch verspricht, den Leser hinter die Kulissen des NGO-Sektors zu führen und offenbart, mit welchen Methoden das politisch-mediale Milieu oft am Bürger vorbei agiert. Damit positioniert sich das Werk an der Schnittstelle von Politik, Gesellschaft und Ökonomie und fordert eine kritische Debatte über Transparenz, demokratische Legitimation und Finanzierungsmechanismen von NGOs heraus. Für all jene, die sich für politische Prozesse, Gemeinwohl und den verantwortungsvollen Umgang mit Steuergeldern interessieren, bietet das Buch eine sorgfältig recherchierte und pointiert argumentierte Streit- und Aufklärungslektüre. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Die Entstehung des NGO-Komplexes. Björn Harms nimmt im ersten Teil seines Buches die historische Entwicklung und die strukturellen Veränderungen von NGOs genau unter die Lupe. Ursprünglich als unabhängige und ausschließlich gemeinwohlorientierte Akteure gegründet, haben sich viele NGOs im Laufe der Jahrzehnte zu bedeutenden Machtzentren entwickelt, die in politische Entscheidungsprozesse eingreifen und diese aktiv mitgestalten. Der Autor schildert, wie NGOs durch Professionalisierung, Internationalisierung und strategische Lobbyarbeit zu Mitspielern auf Augenhöhe mit staatlichen und wirtschaftlichen Institutionen wurden. Besonders betont Harms, wie der Staat durch Steuergeldfinanzierung vielfach zum wichtigsten Geldgeber der NGOs wurde, was deren Unabhängigkeit in Frage stellt. Die Nähe zur Politik und die gegenseitigen Abhängigkeiten werfen kritische Fragen bezüglich demokratischer Legitimation und Verantwortung auf. Dabei geht Harms auch auf die Grauzonen zwischen ehrenamtlichem Engagement, professionellem Lobbyismus und undurchsichtigen Finanzierungsmodellen ein. Die Einbindung von NGOs in politische Entscheidungsstrukturen, internationale Organisationen und öffentlich-rechtliche Gremien hat einen einflussreichen Komplex entstehen lassen, den der Autor als NGO-Komplex beschreibt. Dieser Begriff steht für eine Machtkonzentration, die in der öffentlichen Debatte häufig unterschätzt oder gar nicht erst wahrgenommen wird. Zweitens. Steuergeldflüsse und Finanzierungstricks. Ein zentrales Thema des Buches ist der Fluss öffentlicher Gelder an NGOs. Ein Prozess, der laut Harms häufig wenig transparent und schlecht kontrolliert wird. Das Buch deckt auf, mit welchen Instrumenten und bürokratischen Mechanismen Steuergelder an NGOs verteilt werden, ungeachtet der tatsächlichen Effektivität und Gemeinwohlorientierung der Empfängerorganisationen. Häufig sind es politische und ideologische Erwägungen, die die Mittelvergabe steuern, während objektive Kriterien und Wirkungsnachweise in den Hintergrund treten. Harms beschreibt anschaulich, wie Kombinationsmodelle aus staatlichen Subventionen, Förderprojekten und EU-Finanzen einen regelrechten Finanzierungskreislauf entstehen lassen, in dem NGOs sich gegenseitig Aufträge zuspielen und ein System der finanziellen Selbstversorgung etablieren. Darüber hinaus kritisiert das Buch die mangelhafte Rechenschaftspflicht und Kontrollinstanzen, die eine sachgemäße Verwendung und Erfolgskontrolle der öffentlichen Mittel gewährleisten sollen. Transparenzberichte, Evaluationen sowie parlamentarische Nachfragen bleiben laut Harms vielfach wirkungslos, da die Verflechtungen zwischen Politik und NGO-Vertretern eine kritische Überprüfung erschweren. Im Ergebnis entsteht so ein Schattenhaushalt, der sich der demokratischen Kontrolle zunehmend entzieht. Drittens. Die politische Agenda der NGOs. Das Buch legt einen besonderen Fokus auf die politischen Ziele und Strategien der NGOs, die häufig unter dem Deckmantel des Gemeinwohls agieren. Harms analysiert, wie NGOs gezielt öffentliche Meinung beeinflussen, Diskurse prägen
und politische Prozesse in ihrem Sinne steuern. Diese Einflussnahmen erfolgen über Kampagnen, Medienpräsenz, politische Beratung und die strategische Besetzung von Schaltstellen in Verwaltung und Ministerien. Besonders kritisch sieht der Autor, dass viele NGOs entgegen ihrer Außenwirkung nicht unbedingt neutral, sondern stark politisch motiviert agieren, wobei sie eigene gesellschaftliche oder ideologische Agenden verfolgen. Dadurch wird die politische Meinungsbildung verzerrt und die repräsentative Demokratie gefährdet, da NGOs nicht wie Parteien von der breiten Bevölkerung legitimiert sind. Harms geht auch auf das Problem der sogenannten Ersatzrepräsentation ein. NGOs agieren oft als selbsternannte Sprachrohre marginalisierter Gruppen ohne demokratisch gewähltes Mandat. Die Arbeit im Hintergrund, etwa als Berater von Gesetzesentwürfen oder als Mitglieder in Expertenkommissionen, verleiht ihnen enormen Einfluss, der in der Öffentlichkeit kaum wahrgenommen wird. 4. Demokratie und Legitimation. Eine kritische Bestandsaufnahme. Im 4. Themenblock widmet sich das Buch der Frage, inwieweit der zunehmende Einfluss und die Machtkonzentration von NGOs mit den Grundsätzen der Demokratie vereinbar sind. Harms argumentiert, dass sich innerhalb des NGO-Komplexes neue Eliten entwickeln, die weitgehend unabhängig und ohne breite gesellschaftliche Legitimation agieren. Die Beteiligung an politischen Entscheidungen erfolgt oftmals über Fachgremien, Initiativen und Kampagnen, bei denen die eigentliche Bevölkerung außen vor bleibt. Dieser Prozess führt zu einem Demokratiedefizit, da NGOs wesentliche politische Agenden bestimmen, ohne einer parlamentarischen oder direkten Kontrolle zu unterliegen. Außerdem kritisiert Harms, dass die politische Elite die Expertise und Autorität von NGOs oft unreflektiert übernimmt, was zu einer Umgehung bewährter Kontrollstrukturen führt. Die zentrale Forderung des Autors lautet daher: mehr Transparenz, klarere Rechenschaftspflichten und eine stärkere Einbindung der Öffentlichkeit in Entscheidungsprozesse müssen zum Maßstab neuen Umgangs mit NGOs werden. Schließlich Reformvorschläge und Handlungsempfehlungen. Abschließend liefert Björn Harms konkrete Vorschläge, wie der Umgang mit NGOs und ihren Finanzen in Deutschland und Europa reformiert werden sollte. Zunächst plädiert er für umfassendere Transparenzmaßnahmen, die jede NGO verpflichten, ihre Einnahmen, Ausgaben und Sponsoren offenzulegen. Weiterhin fordert er strengere Kontrollen und unabhängige Evaluationsinstanzen, die die Wirkung und Effizienz von Projekten überprüfen, bevor neue Mittel bereitgestellt werden. Ein wichtiger Aspekt sind auch gesetzliche Regelungen bezüglich der politischen Einflussnahme. NGOs, die öffentliche Mittel erhalten, sollten eine Neutralitätsverpflichtung und Rechenschaft über ihre politischen Aktivitäten ablegen. Harms regt zudem eine öffentliche Debatte darüber an, welche Aufgaben tatsächlich in die Hände von NGOs gehören und welche besser staatlichen Stellen obliegen. Er betont, dass nur durch eine kritische Auseinandersetzung und klar definierte Rahmenbedingungen das Gemeinwohl besser geschützt und die demokratische Legitimation gestärkt werden können. Die Ausarbeitung solcher Reformen sieht er als Schlüssel, um aus dem intransparenten NGO-Komplex einen für die Gesellschaft sinnvollen, überprüfbaren und demokratisch legitimierten Akteur zu machen. Zusammenfassend: Der NGO-Komplex. Wie die Politik unser Steuergeld verprasst. Von Björn Harms ist ein herausforderndes und zugleich erhellendes Buch für Leserinnen und Leser, die sich nicht mit gängigen Erzählungen über gemeinwohlorientiertes Engagement zufrieden geben wollen. Insbesondere politisch und gesellschaftlich interessierte Menschen profitieren von der detailreichen Analyse der Strukturen und Arbeitsweisen von NGOs und deren Einfluss auf öffentliche Haushalte und politische Entscheidungsfindung. Für Steuerzahlende, die Transparenz und Kontrolle bei der Vergabe öffentlicher Mittel fordern, bietet das Buch zahlreiche Denkanstöße und Argumentationsgrundlagen. Studierende und Fachleute aus Politik, Sozial- und Wirtschaftswissenschaften erhalten eine anspruchsvolle Darstellung aktueller Herausforderungen rund um die Legitimation nichtstaatlicher Akteure. Was das Buch besonders macht, ist der praxisnahe Einblick in die problematischen Seiten des NGO-Sektors, der im öffentlichen Diskurs nur selten kritisch hinterfragt wird. Harms liefert fundierte Kritik und macht konkrete Reformvorschläge, die nicht nur für politische Entscheidungsträger, sondern auch für die Zivilgesellschaft relevant sind. Wer wissen will, wie Steuergelder tatsächlich verwendet werden und in wessen Hände sie letztlich gelangen,
Für den ist dieses Buch eine unverzichtbare Quelle fundierter Information. Im Vergleich zu anderen Werken zum Thema geht Harms direkter, klarer und aktueller auf die Gefahren gesellschaftlicher Machtkonzentration und intransparenter Finanzierungsstrukturen ein. Das Buch eignet sich besonders für diejenigen, die nicht nur informiert werden, sondern an einer selbstbestimmten demokratischen Teilhabe interessiert sind. Wer dieses Buch liest, erhält nicht nur Wissen, sondern das notwendige Rüstzeug, um in politischen und gesellschaftlichen Debatten souverän mitreden zu können. Das ist ein klarer Mehrwert und Grund, sich für dieses Buch zu entscheiden. Wenn Sie unterstützen möchten Björn Harms, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.